Servus Leute und herzlich willkommen zu einem weiteren Battlefield 2042 Video. Wie immer, vielen Dank, dass ihr einmal mehr mit am Start seid. Heute beginnen wir mal mit einem kleinen Quick Guide zur Eroberung bzw. dem Conquest-Modus in Battlefield 2042 bzw. ganz allgemein im Battlefield Franchise. Im Vergleich zu vorangegangenen Teilen hat sich ja da durchaus was geändert. Der Quick Guide ist natürlich für Neueinsteiger gedacht und oder Leute, die jetzt gerade mit Battlefield 2042 einsteigen, aber auch für die Veteranen unter euch. Vielleicht bei den meisten wird es einfach nur eine kleine Erinnerung sein zu Tipps und Tricks im Early Game als auch im Mid Game oder wie man ganz generell Flaggen am besten einnimmt und auch anläuft. Also den meisten werde ich da nichts Neues erzählen. Ab und zu hilft es aber auch, wenn man sich ganz einfach mal an die wichtigsten Punkte nochmal erinnert fühlt. All das möchte ich heute in einem kurzen Video mit euch besprechen, also bleibt gerne mit am Start. First things first, also wie funktioniert der Battlefield Conquest Modus in 2042 überhaupt? Er unterscheidet sich in jedem Fall zu den vorherigen Conquest Modi, also die Flaggen sind jetzt eher so im Style Durchbruch angelegt, das heißt wir müssen Zonen einnehmen. Es reicht nicht mehr einen Flaggenpunkt einzunehmen und zu halten, sondern ihr müsst, um den ganzen Sektor zu erobern, den kompletten Flaggenbereich. Am Beispiel schauen wir uns jetzt das an der A-Flagge an. A-Flagge besteht jetzt aus 3 Sektoren, A1, A2 und A3, und erst wenn ihr diese 3 Sektoren komplett haltet, also von Gegnern gecleart habt, dann gehört euch der komplette A-Sektor. Und natürlich verdient ihr dadurch Punkte, ihr verdient auch ganz normal darunter Punkte, indem ihr die Tickets, also die Nachschubposten der Armee, der gegnerischen Armee verringert. Am meisten oder am schnellsten geht es natürlich, wenn ihr so viele Sektoren wie möglich eingenommen habt, beziehungsweise zumindest die Main-Sektoren haltet. So viel mal zur staubtrockenen Theorie, und jetzt geht es natürlich darum, wie kommen wir am besten in die Runde rein. Das heißt, wir beschäftigen uns jetzt im ersten Step mal mit dem Early Game. Am besten greift ihr natürlich ein Fahrzeug ab, das könnt ihr ganz am Anfang im Spawn-Menü unter der Basis auswählen. Best Case ist natürlich, ihr bekommt einen Heli. Transport ist auch in Ordnung oder zumindest ein Fahrzeug, weil wenn ihr zu Fuß unterwegs seid, dann wird's Mist. Wir wissen ja alle, die Battlefield 2042 Maps, die sind jetzt nicht unbedingt klein, also wäre schon ganz nett, wenn man einen Fahrbahn- oder Flugbahn-Untersatz mit am Start hat, um zum nächsten Flaggenpunkt zu kommen. Sollte es wirklich nicht klappen und ihr nichts abbekommen und es hilft nichts, ihr müsst zu Fuß, alle Fahrzeuge sind weg, ihr könnt noch kein Fahrzeug herbeirufen, dann kann ich euch im Early Game wirklich nur empfehlen, nehmt doch Sundance oder zumindest McKay, da könnt ihr nämlich ein bisschen mit dem Movement arbeiten, also einmal McKay natürlich mit seinem Grappling Hook ist man ein bisschen schneller über die Map unterwegs und Sundance mit dem Wingsuit, da kann man dann auch mal größere Distanzen zu Fuß überbrücken. Und natürlich bei nächster Gelegenheit bestellt euch irgendein Fahrzeug. Jetzt geht es darum, zu welcher Flagge laufe ich denn jetzt als erstes überhaupt, beziehungsweise wie laufe ich zu der Flagge. Und da kommt auch schon der erste Tipp meinerseits. Ihr erinnert euch oder ihr seht es am Anfang, hier ist die große Ameisenstraße am Start. Das komplette Squad, das zu Fuß laufen muss, läuft in eine Richtung, meistens auf die erste zentrale Flagge irgendwie ein C-Point zu. Und was machen natürlich die intelligenten Heli-Piloten? Ist klar, viele Gegner auf einem Haufen. Let's go und abfarmen. Was macht ihr? Weil ihr seid ja schlau. Ihr umlauft das Ganze oder auch umfahrt das Ganze. Also nicht einfach mittig in die Map durchbrettern, sondern dreht einen kleinen Bogen, fahrt einen kleinen Bogen, fahrt die Flaggen, zumindest die erste Flagge, auch seitlich an. Im besten Fall schafft ihr es auch, hinter die gegnerischen Linien zu kommen und schon mal einen ersten dicken Flank rauszuhauen. Auch kann man sich je nach Map überlegen, ob man vielleicht nicht gleich den Mittelpunkt der Flagge nimmt, sondern eine der äußeren gegnerischen Flaggen im ersten Step anfährt. In jedem Fall solltet ihr das nicht alleine machen, sondern schaut, dass ihr das mit euren Squad-Mates in jedem Fall tut. Zusätzlich auch nochmal die Empfehlung, wie gesagt, Helikopter sind am Anfang stark präsent, das heißt, es sind auch alle Helis bzw. Kampfflugzeuge auf einmal mit am Start. Also Early Game würde ich auf jeden Fall mal eine AA einpacken, oder wenn ihr im Squad unterwegs seid, schadet es nicht, wenn einer die normale Panzerfaust bzw. den Rocket Launcher mit am Start hat und eine AA,
weil es werden die Luftkissenboote an der ersten Flagge reinscheppern, es werden Panzer reinscheppern und von oben natürlich die Helikopter am Start sein. Gut, dann kommen wir jetzt mal zu Mid- und Endgame, also ganz allgemein gesprochen. Wie orientiert ihr euch jetzt am besten und welche Flaggen nehmt ihr am besten ein und wie lauft bzw. fahrt ihr die am besten an? Also ganz grundsätzlich, das bleibt egal bei welchem Modus am Rand der Map, beziehungsweise wenn ihr Punkte umlauft, ist ganz klar, da können euch nicht so viele Gegner in den Rücken fallen. 3 Faktoren müsst ihr immer beachten. Erstens, schaut in den Himmel. Ist ein Heli da? Ist ein Transporter am Start? Werdet ihr von oben weggesnackt oder könnt ihr von oben weggesnackt werden? Zweitens, schaut nach links und rechts. Ist es ein Flaggenpunkt, der Highground-Punkte hat? Seid euch sicher, da sind Sniper oben. Ist es ein Flaggenpunkt, der Gebäude hat? Seid euch sicher, das Gebäude wird innen an allen Punkten abgekämmt. Nicht einfach nur blind reinlaufen. Grundsätzlich immer die Empfehlung, umlauft die Flaggenpunkte und schaut, dass ihr irgendwie von hinten das Ganze geflankt bekommt. Ist das nicht möglich, schaut euch die Punkte an, beziehungsweise die Flagge. Welche Gegebenheiten haben wir denn? Wie gesagt, Gebäude. Ihr braucht auf jeden Fall Smoke, wenn ihr das pushen wollt. Pusht es nicht alleine, nehmt Explosives mit, macht ein bisschen Lärm, macht ein bisschen Krach und lauft nicht einfach blind irgendwo rein und lasst euch wegfarmen. Das passiert nämlich in 90% der Fälle, wenn man zentral auf irgendeine Flagge ohne Berücksichtigung von Deckung etc. zuläuft. Ganz grundsätzlich solltet ihr natürlich auch immer einen Blick auf eurem Radar haben, beziehungsweise auch mal die große Map aufschlagen, ganz einfach um zu checken. Sind alle Punkte, die in eurem Rücken sich befinden, in eigener Hand oder besteht auch da die Möglichkeit, dass Gegner das Ganze als Spawn nehmen, beziehungsweise der Punkt schon im Attack ist. Auch da solltet ihr immer darauf achten, das ist ganz klar, wenn jetzt ein Sektor umkämpft ist, gerade D1, D2 oder whatever, dann werden sich da natürlich am meisten Gegner tummeln. Das könnt ihr jetzt entweder nutzen, um eine nicht so gute Flagge einzunehmen oder eine nicht so gut bewachte Flagge, muss man ja sagen, einzunehmen, oder ihr habt einfach das Bewusstsein, da sind am meisten Gegner. Ich habe jetzt gerade einen Helikopter am Start, ein aufgeleveltes Luftkissen, Hovercraft, OP-Teil, in Anführungszeichen. Ich möchte damit nicht sagen, dass es OP ist, aber es ist nicht ganz schwach. Dann wisst ihr auch, wo es am besten farmwillige Spieler geben könnte. Und als letzten Tipp für heute gibt es natürlich auf jeder Map auch Hotspots. Das heißt, es gibt neben den direkten Flaggenpunkten auch immer Bereiche zwischen den Flaggen, wo ihr sicher sein könnt, dass die Gegner durchkommen. Das heißt jetzt nicht, ihr sollt die abcampen, sondern seid an diesen Hotspots ganz einfach vorbereitet. Das ist klassischerweise irgendwelche Verengungen, irgendwelche Tordurchgänge, also Punkte, wo man einfach durch muss. Die reduzieren sich da, weil man nicht über die Breite der kompletten Map da durchkommt, sondern man muss irgendeine Zipline dafür nutzen, man muss durch einen Torbereich durchgehen, man muss durch ein Gebäude durchkommen. Also solche Punkte, die muss man sich einfach ganz selber auch mal übers Map-Knowledge aneignen, sich merken und dann weiß man, wo kommen diese Gegner oder wo können da Gegner mit auftauchen. All die Punkte, die wir jetzt gerade besprochen haben, die gelten natürlich auch aufs Verteidigen oder fürs Verteidigen. Also denkt da auch gerne mit dran, dass euch diese in Anführungszeichen Angriffstaktiken oder Überlegungen beim Flaggen einnehmen können natürlich auf der anderen Seite sich auch andere Gedanken machen. Also denkt dabei, wenn ihr eine Flagge defendet, steht nicht einfach in der Mitte von der Map, wenn kein Gebäudeschutz da ist, weil dann kommt natürlich der Heli oder sonst irgendein Fahrzeug und snackt euch weg. Bleibt in Bewegung, campt nicht irgendwas still ab, weil dann flattert früher oder später ein Explosive rein und ihr seid damit auch down. Bewegt euch, weil nur wer in Bewegung ist, ist auch ein schwereres Ziel zu erfassen und zu treffen. Und damit kommen wir auch schon zum Ende des ersten Quick Guides zum Thema Conquest, Eroberung in Battlefield 2042. Das sollten jetzt auch einfach mal ein paar Basis-Tipps und Tricks sein für diesen Modus. Natürlich wird es für alles andere noch wesentlich detailliertere Guides geben, wenn es ums Thema Movement, Waffen, etc. und so weiter gehen wird. Also wenn ihr da nichts verpassen wollt, bleibt gerne auf diesem Channel mit am Start. Ich würde mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr Teil unserer Community
Community werdet. Schaut auch gerne auf Twitch vorbei. Ich bin heute Abend auf jeden Fall live. Alle Links findet ihr in der entsprechenden Beschreibung. Da werden wir nämlich heute Abend auch den ersten Patch oder den weiteren Patch zu Battlefield 2042 einmal testen und morgen geht es ja dann auch mit dem regulären Release los. Also wenn ihr dafür noch das passende Video sucht in Form von besten Settings, wie startet ihr am besten ganz generell in das Game rein, auch diese Links findet ihr in der Infobox beziehungsweise verlinke ich euch im Video direkt nochmal. Und damit würde ich sagen, wir sehen uns zum nächsten Video beziehungsweise gerne auch zum nächsten Livestream. As always, haltet die Ohren steif und bis dann, euer A-Team.